Wie schafft Gott Frieden? Wie macht Jesus Frieden? Was ist sein Plan? Das ist eine sehr coole Frage und eine Frage, die geht sehr weit, weil das ist doch, was wir uns Menschen wünschen, Frieden im Herzen zu haben. Mit uns selber, mit anderen Menschen. Frieden haben mit Gott. Wenn das möglich ist, das ist so etwas Cooles. Und ich möchte einfach gleich zum Beginn von dieser Predigt kurz beten. Jesus, ich bitte dich, dass du redest jetzt in diesem Gottesdienst und in diesen Momenten. Und Jesus, hilf uns, dass wir unsere Herzen aufmachen können, egal ob wir schon lange an dich glauben oder gar nicht an dich glauben oder was auch immer wir mitbringen. Ich bitte dich, Jesus, dass du zu unseren Herzen redest. Amen. Ich möchte euch am Anfang eine Frage stellen und bin gespannt auf ein paar Antworten. Dürft ihr ruhig reinrufen. Im Lauf eines ganzen Lebens. Welches ist die schönste Frage, die man stellen kann? Also wenn man so ans ganze Leben denkt, was man alles erlebt im Leben, gibt es so Momente, wo man bestimmte Fragen stellt. Welches ist die schönste Frage, die es gibt? Jesus, rette mich. Jesus, rette mich. Ich wiederhole es, damit alle das verstehen, auch im Livestream. Was hast du gesagt? Gehen wir in den McDonald's? Willst du mich heiraten? Da wird es noch romantisch. Liebst du mich? Liebst du mich? Wie hast du Jesus gefunden? Bleibst mir treu. Bleibst du mir treu? Haben wir eine schöne Sammlung zusammenbekommen. Wir können sicher noch weiter sammeln. Es ist auch individuell unterschiedlich. Das Predigtthema von heute, das geht um die Frage, die für mich die allerschönste ist. Die schönste Frage, die es gibt für mich, das ist, willst du Jesus in dein Leben aufnehmen? Und dann kommt eine Antwort. Und wenn die Antwort ist ja, dann passiert das Größte und Beste und Gewaltigste, was jemals passieren kann. Dann passiert das, weshalb wir heute hier sind und Taufgottesdienst feiern. Weil Menschen sagen, ja, ich habe ein Ja für Jesus und in dem Moment hat das Auswirkungen bis in alle Ewigkeit. Es verändert sich etwas, das sieht man manchmal gar nicht so vor Augen, aber es wird alles anders. Es wird alles anders. Manchmal nicht gleich sichtbar, aber mit einer unglaublichen Perspektive. Nicht für ein paar Jahre. Oder wenn ich an McDonald's denke, für ein paar Minuten. Oder je nachdem, wie es einem im Magen liegt, ein bisschen länger. Sondern bis in alle Ewigkeit. Wunderbar. Und um diese Frage geht es heute. Wir sind ja miteinander unterwegs, auch in einer ganzen Reihe von einem Bibeltext, den wir anschauen, mit diesem Projekt voll parat. Und es beginnt eigentlich mit diesen wenigen Versen, die Jesus sagt. Ich habe eine kurze Frage an die Technik. Ich habe ein Präsentationli vorbereitet, dass man die Bibeltexte mitlesen kann. Ist das? Okay, alles da. Perfekt. Wie Jesus Frieden schafft. Und es beginnt in Johannes 20. Dort sagt Jesus zu seinen Nachfolgern, und das sind wir bis heute. Jesus sprach nun wieder zu ihnen, Friede euch. Ja, Jesus will genau diesen Frieden bringen. Und dann, wie der Vater mich ausgesandt hat, sende ich auch euch. Ich finde das gewaltig. Jesus sagt, ich bin gesandt vom Vater auf diese Welt, um ein Werk zu vollbringen. Und so wie der Vater mich gesandt hat, so sende ich jetzt euch, meine Jünger, meine Nachfolger. In dieser Art und Weise. Und dann denke ich, ja gut, Jesus, der war Gottes Sohn, der konnte das. Aber ich? Keine Chance. Da ist er gut, geht es dann weiter. Und als er dies gesagt hatte, hauchte er sie an und spricht zu ihnen, empfangt Heiligen Geist. Wir müssen das ja nicht selber tun von uns aus, sondern in der Kraft des Heiligen Geistes. Und das ist so spannend. Was bedeutet die Sendung von Jesus? Wenn man ins Matthäus-Evangelium schaut, ganz am Anfang steht so, als Jesus begonnen hat zu wirken, was so seine Kernbotschaft war. Das wird immer am Anfang so oft gesagt, wenn man über einen Menschen berichtet. Und bei Jesus ist es auch so, er begann da zu wirken. Und das steht ganz am Anfang, erklärt Matthäus, was Jesus eigentlich getan hatte, worin seine Sendung bestand. Es heißt in Matthäus 4, Vers 17, von da an begann Jesus zu predigen und zu sagen, tut Buße,
denn das Reich der Himmel ist nahe gekommen. Und ein bisschen später, im Vers 23, wird es noch ergänzt. Und er zog in ganz Galiläa umher, lehrte in ihren Synagogen und predigte das Evangelium des Reiches und heilte jede Krankheit und jedes Gebrechen unter dem Volk. Das ist der Kern vom Auftrag, den Jesus hat. Er geht zu den Leuten hin, er sagt ihnen, hey, das Reich Gottes ist im Fall ganz nahe. Für viele Menschen ist Gott weit weg. Aber Jesus hat eine gute Botschaft, hey, es ist nahe. Es ist sehr nahe. Und als Zeichen davon heilt Jesus jede Krankheit und jedes Gebrechen. Ich habe mich gefragt, jede Krankheit und jedes Gebrechen. Also wieso ist das so differenziert hier? Könnte es sein, dass es um mehr geht als nur äußerliche Krankheiten, auch seelische, im Herzen? Und heilt Gott nicht zuletzt auch die Beziehung zum Vater mit dem, was er tat, mit dem, was er redete? Interessant, das war der Kern vom Auftrag von Jesus. Und jetzt heißt es, ja, wie der Vater Jesus gesandt hat, so sendet er uns. Und tatsächlich hat das Jesus gemacht, er hat seine Jünger ausgesendet. Und das ist ein Text, den lesen wir zusammen, haben wir schon ein paar Verse in vergangenen Predigten zusammen angeschaut und picken uns heute auch einen raus, wo es genau um diese Friedensbotschaft geht. Das steht im Lukas im Kapitel 10, das beginnt da so. Nach diesem aber bestimmte der Herr, das ist Jesus gemeint, 70 andere und sandte sie zu je 2 vor seinem Angesicht her in jede Stadt und jeden Ort, wohin er selbst kommen wollte. Ist noch gut, man sollte nicht alleine unterwegs sein, also mindestens zu zweit, das ist noch schön. Er sprach aber zu ihnen, die Ernte ist zwar groß, die Arbeiter aber sind wenige. Bittet nun den Herrn der Ernte, dass er Arbeiter aussende in seine Ernte. Das finde ich so spannend. Jesus sagt, geht hin, aber startet mit dem Gebet. Als erstes bittet Gott, dass er wirkt, dass er die Arbeiter sendet. Er gibt auch ein Statement ab. Jesus sagt, hey, die Ernte ist im Fall groß. Dann schaut mal hin. Und dann geht es weiter, wie Jesus die Jünger da sendet. Geht hin. Siehe, ich sende euch wie Lämmer mitten unter die Wölfe. Tragt weder Börse noch Tasche noch Sandalen und grüßt niemand auf dem Weg. Also Jesus sendet wirklich, er schickt sie los, zu gehen, zu wirken, Menschen zu begegnen. Und das auch mit einer gewissen Dringlichkeit. Es ist wichtig, das zu tun und sich nicht ablenken zu lassen. Wenn ihr in ein Haus kommt, sprecht zuerst Friede diesem Haus. Und wenn dort ein Sohn des Friedens ist, so wird euer Friede auf ihm ruhen. Wenn aber nicht, so wird er zu euch zurückkehren, der Friede. Also wir sind Friedensboten. Wir bringen den Frieden von Jesus. Das heißt dann auch, wir sollen dort bleiben und Gemeinschaft haben in diesem Haus, aber bleibt und esst und trinkt, was sie haben. Gemeinschaft beim Essen, das machen wir sowieso gern, egal wo das dann ist. Denn der Arbeiter ist seines Lohnes wert. Geht nicht aus einem Haus ins andere und in welche Stadt ihr kommt und sie nehmen euch auf, da esst, was euch vorgesetzt wird. Also Jesus sendet uns wirklich Gemeinschaft haben mit Menschen, auch die Jesus noch gar nicht kennen, die diese Botschaft nicht haben. Und jetzt, wie kommt das dann? Wie kommt diese Botschaft an? Das steht im Vers 9. Im Vers 9 heißt es dann, und heilt die Kranken darin, an diesem Ort, in dieser Stadt, in diesem Haus, und sprecht zu ihnen, das Reich Gottes ist nahe zu euch gekommen. Habt ihr etwas gemerkt? Das ist genau das Gleiche, was Jesus getan hat. Heilt die Kranken darin und sprecht zu ihnen, das Reich Gottes ist nahe gekommen. Jesus sendet uns und er gibt uns etwas mit. Er gibt uns eine wunderbare Botschaft mit, nämlich, dass Gott nahe gekommen ist, dass sein Reich nahe gekommen ist. Und einen Auftrag zu heilen. Das ist super interessant. Und über diesen Vers wollen wir heute ein bisschen nachdenken. Ich habe diese Woche ein Bild gesehen, das hat mich angesprochen und einige Schlagzeilen dazu. Diese Geschichte, die um die Welt gegangen ist. Habt ihr vielleicht auch mitbekommen? Ich habe da so eine Collage dazu erstellt. Synchronschwimmerin ertrinkt bei WM fast. Anita Alvarez wurde nach ihrer Kür bewusstlos
und im Wasser ist das ein bisschen doof, weil sie ist dann wirklich nach unten gesunken und jeder, der da stand und zuschaute, der wusste, wenn jetzt nichts passiert, dann stirbt sie. Das ist sonnenklar. Und überrascht hat mich dann eine Schlagzeile, die ist hier auch klein eingeblendet, irgendwie die Rettungshelfer hätten nur geglotzt oder so. Aber gut, wir sehen auf dem Bild, wie die Rettung kommt. Ihre Trainerin ist da reingesprungen und hat sie herausgezogen. Und irgendwann später stand in den Medien, dass es ihr gut ging, aber man solle noch ihr Gehirn untersuchen oder so. Ich weiß auch nicht genau, aber sie wurde gerettet. Sie wurde herausgezogen aus dieser auswegslosen Situation. Und dann kam die Kritik, ich lese euch das vor, aus einer Schweizer Zeitung. Fuentes kritisierte die Rettungskräfte in Budapest stark. Also Fuentes, das ist ihre Trainerin, die sie dann gerettet hat. Als ich sie sinken sah, schaute ich zu den Rettern rüber. Aber ich sah, dass sie nur geglotzt haben und nicht reagiert haben. Ich stelle mir das absurd vor. Da gibt es Retter, die sind am Beckenrand. Die haben alles, was es braucht. Die haben Ausbildung, sie sind ready, wahrscheinlich schon in Badehose, weiß auch nicht was, um zu retten. Und sie schauen nur. Ist ein bisschen absurd, wenn man sich das so vorstellt. Gut, ich war nicht dabei. Ich weiß nicht, ob jemand von euch dabei war. Es ist immer in den Medien, wird es so berichtet und man weiß nicht, wie es wirklich war. Aber ich stelle mir die Situation so absurd vor. Da ertrinkt einer und die Rettungskräfte, die eigentlich genau jetzt zu ihrem Einsatz kommen sollten, stehen da und schauen. Und wisst ihr was? Die haben dann Stellung bezogen. Bella Merkley, Leiter des Sanitätsdienstes, erklärte gegenüber lokalen Medien, dass sich die Rettungsschwimmer an strikte Regeln des Schwimmverbands halten müssen. Die Schwimmer dürfen nur ins Becken springen, wenn die Kampfrichter ein Signal geben. Da habe ich mich dann gefragt, ja, was wäre, wenn die Trainer nicht reingesprungen wären? Hätten sie denn da gewartet? Ist irgendwie ein bisschen absurd, das Ganze. Gut, es muss Regeln geben, klar, aber wenn es ums Überleben geht, dann musst du doch nicht auf einen Pfiff oder irgendein Signal warten. Ist doch sonnenklar. Ist doch doof. Aber die haben sich schön daran gehalten und wir hoffen, es ist wirklich gut herausgekommen dann. Aber es ist eine absurde Situation. Die stehen da, halten sich an die Regeln, warten auf das Zeichen und jemand anders kommt und rettet. Zum guten Glück. Ich habe gemerkt, das ist ein Bild für uns. Das ist ein Bild für uns. Wir haben alles, was es braucht, um Menschen die rettende Botschaft des Reiches Gottes zu bringen. Wir haben alles. Wir kennen Jesus. Wir wissen, dass er auf diese Welt gekommen ist, um für uns Menschen das, was kaputt ist, wieder ganz zu machen. Als allererstes die Beziehung zu Gott. Deshalb ist Jesus am Kreuz gestorben. Deshalb ist Jesus mit unserer Schuld beladen gegangen und hat die Strafe genommen, die es kostet. Er hat unsere Scham auf sich genommen. Er hing da und hat alles über sich ergehen lassen. Er hat es getragen für uns. Und wir dürfen zu Jesus kommen und sagen, Herr, vergib mir. Und er holt uns in eine ewige Beziehung mit Gott hinein. Ewiger Frieden mit Gott. Er macht uns zu Kindern des Allerhöchsten. Er bringt uns in eine Familie, die nicht irdisch ist, sondern die himmlisch ist. Und auch wenn sie auf dieser Erde manchmal unvollkommen aussieht, wird sie einmal vollkommen sein. Wir haben alles. Und doch habe ich den Eindruck, stehen wir manchmal einfach am Beckenrand und glotzen nur. Wie die Menschen vertrinken. Und warten auf irgendein Signal. Wieso? Und wisst ihr was? Wir haben das Signal schon längst. Jesus sagt, geht hin, heilt die Kranken. Es gibt keinen Grund zu warten. Ich möchte euch ermutigen, dass ihr das nicht einfach als ein schönes Wort mitnehmt, sondern dass ihr es euch zu Herzen nehmt. Wir haben alles. Und wir behalten es für uns. Tut mir leid.
Und Jesus sagt, wie es geht. Das ist ganz einfach eigentlich. Er sagt, geht hin und heilt. Ich habe mich gefragt, heilen, was bedeutet das? Es geht natürlich um körperliche Heiligung, klar. Es geht aber auch ums Herz, um die Seele und die Beziehung zu Gott. Das soll heil werden. Wie schön, wenn es heil werden darf. Ist gut. Ich muss kurz durchschnaufen. Jesus sagt, es soll heil werden. Das ist ganz spannend, ich habe dieses Wort angeschaut. Wir schauen heute einen Vers an, da kann man ein bisschen in die Tiefe gehen. Das Wort, das hier im Altgriechischen steht, ist Therapeio, therapieren, das kennen wir. Heilt die Kranken. Das Wort, das bei Kranken steht, das kann für alle möglichen Schwachheiten gebraucht werden. Oft schauen wir aufs Äußerliche, die äußerlichen Schwachheiten und Krankheiten. Aber die seelischen, was ist mit denen? Also wenn Jesus sagt, geht und heilt, dann meint er, die Beziehung zu Gott, wenn die heil wird, das ist das Beste passiert, was überhaupt kann. Er meint eine seelische Heilung, es gibt Wunden im Herzen drin, jeder kennt das, jeder kennt so Wunden im Herz drin. Und es gibt körperliche Heilung, äußerliche Heilung. Und ich habe mich gefragt, was ist für Gott das Wichtigste, welche Heilung? Für mich ist die Reihenfolge von unten nach oben. Ich kann einfach sagen, so wie ich die Bibel verstehe, es gibt Garantie für alle diese 3 Heilungen, dass diese 3 Heilungen eintreffen werden für jeden, der an Jesus Christus glaubt. Eine Garantie für körperliche Heilung, manchmal auf dieser Erde durch ein Wunder, durch Ärzte, durch alles Mögliche, aber allerspätestens, wenn wir im Himmel sind, gibt es keine Krankheiten mehr. Wir dürfen uns auf einen neuen Leib, einen neuen Körper freuen, der perfekt sein wird. Es gibt aber auch diese seelische Heilung, die seelische Heilung Jesus, der das Zerbrochene in uns heilen möchte. Und damit beginnt er in dem Moment, wo wir ihn wirken lassen in uns. Wir haben eine Serie zum Thema Zerbruch gehabt, wie Jesus unsere inneren Verletzungen heilen möchte. Aber das Allerwichtigste und das, was sofort passiert, wenn wir zu Jesus kommen, dann rettet er uns und macht die Beziehung zum Vater heil. Die Beziehung zu Gott, die wir Menschen selber kaputt machen, das macht er heil. Das bewirkt er in uns, das macht er neu. Und das finde ich wirklich das absolut Schönste. In Apostelgeschichte 4, Vers 10, da heißt es, im Namen Jesu Christo des Nazaräers, den ihr gekreuzigt habt, den Gott auferweckt hat aus den Toten, in diesem Namen steht dieser gesund vor euch, der da körperlich geheilt wurde, der Lahme. Und es ist in keinem anderen das Heil, denn auch kein anderer Name unter dem Himmel ist den Menschen gegeben, in dem wir gerettet werden müssen. Also Petrus, ist interessant, Petrus ist da unterwegs und er heilt einen Gelähmten. Und die Leute finden das doof, dass da einer geheilt wird und zerren ihn vor das Gericht, vor das jüdische Gericht, vor den Hohen Rat und sagen, das geht nicht. So dumm, wird einer geheilt und man sagt, das geht nicht. Könnt ihr euch das vorstellen? Und Petrus sagt, in keinem anderen Namen als Jesus ist das Heil. Mega interessant. Petrus geht es gar nicht zuerst um die körperliche Heilung, sondern ums Heilwerden im Herzen, Heilwerden in der Beziehung zu Gott. Wir sollen hingehen und heilen. Auch spannend, steht im Imperativ, Befehlsform. Das ist nicht so eine Möglichkeit, sondern Jesus schickt uns. Und ich will ganz konkret sein, wenn ihr mit Menschen unterwegs seid, betet für Menschen, die krank sind. Betet für Menschen, die Verletzungen haben, körperliche. Führt Jesus zu Menschen hin, auch mit seelischen Verletzungen, dass sie dort Heilung in ihrer Seele erfahren können. Aber das Allerschönste, Beziehung zu Gott. Wir dürfen Menschen an einen Ort führen, wo die Beziehung zu Gott heil werden darf. Und das ist auch der zweite Punkt, den Jesus hier sagt. Er sagt zu ihnen, sagt zu den Leuten, sprecht, wir müssen Worte in den Mund nehmen, wir dürfen Worte in den Mund nehmen, sprecht. Und dann heißt es, das Reich Gottes ist nahe. Und das ist ein interessanter Fakt. Es ist noch nicht vollendet irgendwie, aber es ist nahe. Was bedeutet das, es ist nahe? Das Reich Gottes. Offensichtlich dort, wo Jesus gekommen ist, beginnt das Reich Gottes in die Welt hineinzubrechen.
Und wir kennen ja verschiedene Reiche, gerade die aktuelle Weltsituation und so, die zeigt uns klar, es gibt gute Reiche, denken wir manchmal, und böse Reiche und einige Reiche kämpfen gegeneinander. Was typisch ist bei Reichen, ist sehr wichtig, wo ist die Grenze? Also gerade in den Kriegssituationen, wo wir uns damit auseinandersetzen, ist immer wichtig, wo ist die Grenze, wo verläuft die Frontlinie, oder? Da ist dieses Reich, da ist das andere Reich, das ist ganz wichtig. Jedes Reich hat seine Regeln, manchmal versteht man die nicht ganz. Jedes Reich hat seine Ziele. Wenn man sagt, unser westeuropäisches Reich, was hat das für Ziele? Wohlstand, Selbstverwirklichung vielleicht, keine Ahnung. Andere Reiche haben das Ziel, sich auszudehnen und auszubreiten. Jedes Reich hat einen König, einen Regent, einen Machthaber. Jedes Reich hat Zugehörigkeit oder Nichtzugehörigkeit. Also entweder bist du, ja, das Schweizer Reich ist jetzt etwas übertrieben formuliert, oder? Das ist nicht so ein mächtiges Reich. Aber entweder bist du ein Schweizer oder nicht. Du gehörst zu diesem Reich dazu oder gehörst zu einem anderen Reich. Und Jesus sagt jetzt, hey, das Reich Gottes ist nahe gekommen. Es ist nicht ein sichtbares Reich mit Augen auf dieser Welt, sondern ein unsichtbares Reich. Ein Reich, das hat Grenzen. Dort, wo Jesus Christus Herr ist, dort ist Reich Gottes. Und dort, wo Jesus nicht Herr ist, dort ist nicht Reich Gottes. Dort ist, die Bibel beschreibt, das Reich der Finsternis. Das Reich Gottes hat Regeln. In Römer 14, 17 heißt es, denn das Reich Gottes ist nicht Essen und Trinken. Nicht das ist das Ziel, nicht das ist das, worum es geht im Reich Gottes, sondern Gerechtigkeit und Friede und Freude im Heiligen Geist. Das Reich Gottes hat Ziele. Jesus sagt, dies ist mein Gebot, dass ihr einander liebt, wie ich euch geliebt habe. Das Reich Gottes hat einen Machthaber, einen König, Jesus Christus. Und er hat sich gezeigt, nicht als einer, der für sich schaut, sondern der für uns alles gegeben hat und bis ans Kreuz gegangen ist. Und es gibt eine Zugehörigkeit zum Reich Gottes. In Kolosser 1, Vers 13 bis 14 heißt es, er hat uns gerettet aus der Macht der Finsternis, aus diesem Reich. Das macht Jesus. Und versetzt in das Reich des Sohnes seiner Liebe. In ihm haben wir die Erlösung, die Vergebung der Sünden. Dieses Reich, ich habe ein interessantes Zitat dazu. Wir hätten gern, es wäre so richtig sichtbar und vollendet schon, aber es ist am Kommen. Ich lese das vor hier. Es ergibt sich etwas Schwebendes. Das Reich berührt schon die Gegenwart, ohne dass es seine Zukünftigkeit schon aufgehoben wäre. Also mit anderen Worten, es ist jetzt schon so wie da, dass wir über die Schwelle treten können und überall, wo Jesus Herr ist, dort lebt es schon. Und irgendwann wird es vollendet werden, wenn Jesus wiederkommen wird. Das ist das Reich Gottes. Und wenn Jesus sagt, sprecht, das Reich Gottes ist nahe, ist das nichts anderes, als dass wir dazu einladen, ein Teil dieses Reiches zu werden. Sein Leben Jesus zu geben, zu sagen, Jesus, ich brauche die Vergebung von dir. Mach du die Beziehung zu Gott wieder gut. Ich kann das nicht von mir aus. Und zu sagen, Jesus, du bist mein Herr. Ich komme in dein Reich. Sei du mein Herr. Und ab diesem Moment wird die Grenzlinie anders verlaufen in deinem Leben. Das ist die Botschaft, wenn wir sagen, das Reich Gottes ist nahe, dann ist es eine Einladung. Und wir dürfen das einfach aussprechen. Wir dürfen diese Einladung aussprechen. Wir dürfen sagen, hey, das wäre ein cooler Moment. Und ich freue mich so, ich habe deshalb gesagt, das ist für mich die schönste Frage, die es gibt, weil es verändert alles. Und wenn wir das so vor uns sehen, es gibt so viele Beispiele. Wir haben vorhin hier 2 Beispiele von Leuten gehört, die sich taufen lassen. Im Jungschi-Lager, oder? Diese Frage, hey, willst du dein Leben Jesus geben? Wir haben am Konfirmationsgottesdienst ein Beispiel gehört. Unsere eigenen Kinder, unsere Familien, das ist doch die schönste Frage, die wir mit unseren Kindern besprechen können. Jemand hat erzählt, dass er mit dem Vater am Wandern war und dann kam diese Frage, hey, mit dem Abendmahl und so, wie ist das? Gehörst du zum Reich Gottes dazu? Was bedeutet das? Willst du Jesus auch zu deinem Herrn machen? Und ihr kennt alle so Beispiele, dass ihr die Frage schon mal gehört habt vielleicht. Mindestens zum ersten Mal jetzt. Oder selber für euch gehört habt, selber jemandem gestellt habt. Das ist so eine gute Frage.
Und ich stelle mir das auch ganz einfach vor. Das Reich Gottes ist nahe gekommen. Ich rede auch immer wieder in den Predigten darüber, damit wir ein bisschen wissen, wie wir das auch sagen können. Ist nicht so, weil ihr es noch nie gehört habt, also so, sondern dass wir es wissen. Johannes 3,16, so sehr hat Gott die Welt geliebt. Es beginnt mit der Liebe von Gott, dass er seinen einzigen Sohn gab. Damit jeder, der an ihn glaubt, nicht verloren geht, sondern das ewige Leben hat. Und dann denkt man, verloren geht? Wieso verloren gehen? Da kommt man plötzlich darauf, dass ja zwischen uns Menschen und Gott wirklich ein Graben ist. Dass etwas dazwischen steht, die Schuld und Sünde. Und da ist mein Lieblingsvers 1. Johannes 1,9, wo es heißt, wenn wir unsere Sünden bekennen, so ist er treu und gerecht, dass er uns vergibt, jede Ungerechtigkeit. Wir dürfen zu Jesus kommen, ihm Vergebung bieten und er verheißt uns, dass er vergibt. Weil er es schenkt aus Gnade, nicht weil wir es verdient haben, weil er uns so liebt. Und da kommt mein dritter Lieblingsvers, Johannes 1,12. Wie viele ihn aber aufnahmen, denen gab er die Macht, Gottes Kinder zu werden. Jesus, komm in mein Leben und in dem Moment wird man ein Kind von Gott. Ich möchte zum Schluss kommen von dieser Predigt. Ich hoffe, dass ihr die Gedanken mitnehmt und weiter bewegt. Ich habe dieses Booklet von diesem Projekt, wo wir unterwegs sind. Es gibt hier so verschiedene Schritte, die da drin stehen. Es ist dieses Projekt zu Lukas 10, 1-9, diese Sendungsgeschichte, wir sind gesandt. Und auf der Innenseite hat es diese 5 Schritte und das ist der 5. Schritt, worüber ich heute gesprochen habe, hinzugehen und den Frieden Gottes zu bringen zu den Menschen. Wie wunderbar, wenn sein Friede sich ausbreiten kann. Es hat hier auch einige ganz konkrete Beispiele, das stehen so klein unten dran, wie man auch, manchmal fehlen einem die Worte und man kann auch ganz einfach Menschen an Orte einladen, wo diese Frage auch gestellt wird oder wo das Reich Gottes erklärt wird. Man kann für Menschen beten, man kann sie zu einem Taggottesdienst einladen, man kann die vier Punkte erzählen, man sieht das da ganz klein mit dem Herz und so weiter. Verschiedene kennen diese Symbole. Ich habe sie immer bei mir, weil ich will das Evangelium, diese gute Botschaft mittragen. Zuallererst für mich selber. Live on Stage wird wieder kommen, eine Möglichkeit, um einzuladen zum Musical und Message. Ich habe die Alpha Live Kurse hingelegt. Ihr seht ja da vor euch, diese Flyer ist auch eine Möglichkeit, einfach einzuladen, wo man über das Reich Gottes spricht und auch die Frage stellen kann. Danke vielmals. Die Frage stellen kann, oder die Frage wird gestellt, ja, möchtest du diese Einladung annehmen? Und jeder Mensch darf sagen ja oder nein. Das ist eine ganz freie Entscheidung, da können wir nichts dazu beitragen. Aber wir dürfen die Frage einfach stellen und an Orte einladen, wo es um dieses Thema geht und Menschen diese Möglichkeit haben. Und ich möchte dich auch ermutigen, wenn du in diesem Projekt unterwegs bist, es gibt da die Möglichkeit auf diesem Faltblatt, es hat auch noch einige hinten oder sie sind verlinkt unten im YouTube-Livestream. Es gibt die Möglichkeit, ein Kreuz zu setzen. Und zu sagen, ja, mit Datum, 26. Juni oder was auch immer das Datum dann ist. Ja, ich bringe Frieden und den Heiland. Den Heiland, den Heiler. Manche kennen diesen alten Begriff für Jesus, der Heiland, weil er heilt. Deshalb, weil er ist unser Heil. Und ich möchte dich ermutigen, wenn du sagst, ich bin ein Gesandter von Jesus und ich habe diese Botschaft, dass du sagst, ja, ich will den Menschen diesen Frieden bringen, als Einladung. Einfach als Einladung. Wer die Einladung annehmen will, der darf. Wer darüber nachdenken will, der soll darüber nachdenken. Wer sie ausschlagen will, der darf sie ausschlagen. Jeder Mensch darf selber damit machen, was er will. Aber du kannst dich entscheiden, ich will einer von denen sein, die diese Einladung zu den Menschen bringt. Ich möchte beten. Jesus Christus, danke vielmals für deine Liebe, dass du auf diese Welt gekommen bist, weil wir können von uns aus nicht zu Gott kommen. Danke, Jesus, dass du ans Kreuz gegangen bist, um diesen Graben zu überwinden. Und danke Gott, dass wir diese wunderbare Botschaft haben können, dass dein Reich nahe gekommen ist. Es ist jetzt ganz nahe. Viele haben es ergriffen und sagen, ich bin ein Teil von diesem Reich. Ich möchte dir Danke sagen für die 2 Leute, die sich heute taufen lassen. Ein wunderbares Eintrittszeichen
dass man ein Teil von deinem Reich ist. Und ich will dich auch bitten, Jesus, dort, wo jetzt Menschen sind, vielleicht live vor dem Livestream, wo merken, ich bin gar nicht ein Teil von Gottes Reich und diese Frage so hören, diese Einladung, dass du dich zeigst, wer du bist und wie du bist. Amen.